Jacqueline Badran, Königin von der Schweiz. Sie hat an der Wahlen so viele Stimmen geholt wie sonst niemand. Entschuldigung, Muss da das widersprechen? Ist eine Sauerei. Jacqueline Badran, oder wie ich sie gerne nenne, Jacqueline Marlboro Mann. Sie ist die am meisten gewählte Nationalrätin von der Schweiz. Was aber neben der ganzen SVP-Wahlen Sinn macht. Sie ist hässig, trinkt unendlich viel Bier, recht in den Schlot und sie ist weiss. Sie ist die einzige Politikerin, die mich gleichzeitig an meine Mutter und meinen Vater erinnert. Hallo, Vater. Aber jeder weiß, die Frau ist krasser als du. Sie hat schon einiges erlebt. Wenn du das Gefühl hast, du bist hart abgestürzt das Wochenende, du bist nicht so hart abgestürzt wie Jacqueline Badran. Die Frau hat den Flugzeugabsturz überlebt. Und eine Lawine. Und der Hans-Rudolf Merz. Jacqueline Badran ist eigentlich der Chuck Norris von der Schweiz. Chuck Norris. Jacqueline Badran braucht kein Fumoir. Fumoirs brauchen Jacqueline Badran. Jacqueline Badran kann den Nikotingehalt von einer Parisienne erhöhen, indem sie sie in die Hand nimmt. Jacqueline Badran ist die einzige Frau, die mit einem Gorbs einen Rauchmelder auslösen kann. Jacqueline, herzliche Gratulation. Die Schwarzwälder Lungentorte ist für dich.